Gang und hatten sich integriert und haben ein Haus gebaut und haben sich hier wohlgefühlt. Die Flut hat die Menschen aufgenommen, wie Wilhelmsburg abgesoffen ist, und haben sie gerne aufgenommen. Aber was sich in der letzten Zeit und in den letzten Jahren entwickelt hat, ist leider so negativ. Ich möchte nur den Wochenmarkt ansprechen. Es ist ein Plünnmarkt geworden. Und das Zweite, hören Sie gut zu, Herr Sonneck. Wie Billbrook. Ich möchte jetzt nicht Cindy Roma als negativ hinstellen. Wie das Viertel kam, wurde es angesprochen. Was ist gewesen von der Politik? Nichts. Wie es hieß, in Sonnenland kommt, ist es nicht ganz astrein. Was hat man gemacht? Nichts. Was hat man in Mümmelmannsberg gemacht? Nichts. Was macht man in Benfeld? Nichts. Und jetzt kommt das Schlimmste, was macht man mit den Sicherheitsverwahrten in Genfeld, die durch den Tunnel nach Billstedt gehen können? Sittlichkeitsverbrecher, was macht die Politik nicht? Was hat unser Bürgermeister gesagt? Ich schicke alles in den Osten, der Osten ist nicht mehr Wohngebiet. Wasser, das ist die Entwicklung, die vor Billstedt steht. Gucken Sie die Einfamilienhaussiedlung an, Schiffriger Weg, Flughafen bis zur Autobahn. Das sind Häuser, die sind gepflegt und schön. Und hier Achenholzstraße hieß es, der Grüngürtel bleibt, damit die Kinder spielen und toben können. Was hast du mal? Häuser hingebaut, damit die Kinder keine Spielwiese, nichts mehr haben. Wir haben den Sportplatz früher gehabt, vorwärts, Wacker, alles. Wo können die Kinder noch spielen? Nirgends. Man hat Billstedt abgeschrieben. Und wenn ich sage Horn, habe ich schon mal gesagt, geht dahin diese Plünnhändler von Autohändler. Noch mehr, noch mehr, noch mehr. Das ist ja Industrie, die bringen ja Miete. Aber da haben früher 40.000 Menschen gewohnt. Heute wohnen noch nicht mal 10.000. Und das Viertel sollte man sich lieber angucken, nach über Billstedt herzuziehen. Richten Sie den Wochenmarkt wieder und richten Sie den Leuten an, dass sie sich anständig benehmen. Dann kriegen Sie auch ein anständiges Billstedt.